Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Heute ist es soweit. Die erste Fasnacht von der Schweiz findet statt, am 1. Januar hier zu Büren. Und wir sind auf die gute Idee gekommen, dass wir einen Wagen machen. Und falls sich jemand fragt, wieso ich noch ein bisschen am Arsch aussehe: Gestern war Silvester. Und gestern haben wir übrigens auch noch den Wagen umgebaut. Ich zeige euch jetzt hier noch ein paar Aufnahmen. Alter, wo kann ich jetzt die Slim-Pistole einstecken? Ja, Alter. Kritisch, Alter, kritisch. Doch, das könnte schon Lampen geben. Das ist jetzt hier die Diskussion. Welcher ist kritischer? Ja, der ist easy. Genau der. Das ist ja Karikatur, es ist ja niemand hier zu erkennen, wer das wirklich ist. Das ist eben das Wichtige, genau, wegen dem habe ich nicht den richtigen Namen drauf. Genau, es ist immer. Weil ich weiss nicht, dass das, ich weiß ja nicht, wer das ist. Jetzt hier auf dem Wagen oben, wie man sieht, im Hintergrund ist der Knast. Und das ist auch das Motto von unserem Polizeiwagen, Polizeigefangene. Der Knast ist so mies, Alter. Er ist jetzt schon ziemlich ready. Morgen kommen wir noch die Boxen drauf. Und dann geht es an die Bürenfasnacht, die erste von der ganzen Schweiz, 1. 2. Januar. Let's go! Und jetzt geht's los. Das Bier ist am Start. Küssel, bist du auch bereit? Sü? Hast du noch etwas zu sagen? Sü. Ich würde sagen, die Musikanlage läuft, auch die erste Seite der beiden Boxen. Die Genny läuft auch, der Wagen ist ready. In 2 Stunden müssen wir Richtung Städtli und dort warten, glaube ich, sehr viele Leute auf uns. Alle was Gutes Neues oder das Video schauen. Vor allem der Kostüm. Was machst du jetzt, wenn das Kind kommt, fragen für einen Zug aus? Dann wird hier Zug aus hergekommen. Nein, ich habe Interesse. Keine Ahnung, blöder wohl. 1,4. Danger. Lüge, Lüge, Lüge. Das ist auch ein Blätter schon. Nein, das ist nicht genau. Ja, das geht. Für ein Kind die Fresse lenkt das. So, gleich geht's los. Noch 1 Stunde bis zum Umzug. Schön. Man sieht, wir sind im Kostüm. Die Masse wartet auf diesen Wagen hier, wo wir schön rumschnauzen. Richtig. Passend wird hier der Schnauz noch montiert. Also die einzigen Häftlinge, die das annehmen, sind die von Lucky Luke. Aber Jungs! Ja, das ist aber geil. Aber Jungs, ihr dürft nicht vergessen, essentiell im Gefängnis muss ein Bier stehen. Oh. Alter! Das geht aus auf den Kopf geschissen. Schnell. Ist das eine sinnvolle Idee oder nicht? Oh, jetzt kommt die erste Frau auf unseren Wagen. Aber hey! Hey, hey, hey! Hey. Jetzt geht's los! Dabei ist Diva! Der Umzug gestartet! Wir gehen in die Masse rein! Und jetzt hören wir auch nicht viel. Der Sound ist gerade direkt hinter mir. Muchas gracias! Der Wagen wird abgerissen, wenn ich da höre. Qualität hier, Qualität. Man sieht's. Qualität. Nicht.